In diesem Video zeige ich dir, wie du dein iPad mit deinem Smart TV per WLAN verbindest. Hi, Servus und herzlich willkommen auf CBTube. Schön, dass du da bist. Schön wäre es auch, wenn du mir ein Abo hinterlässt. Bevor du anfängst, solltest du deinen Fernseher und dein iPad auf den neuesten Stand der Software bringen und dann erst weitermachen. Auch muss sich das iPad und der Fernseher im gleichen WLAN-Netz befinden. Ich zeige dir das mit meinem iPad 7, also 7. Generation und einem Samsung-Fernseher. Ich habe ihn im Jahre 2016 gekauft. Also es ist nicht das neueste Modell. Alle Schritte, die ich dir in diesem Video zeige, können leicht abweichen, wenn du einen anderen Fernseher besitzt. Heute zeige ich dir die Variante Spiegeln. Damit kannst du alles auf deinem Fernseher streamen, was du auf dem iPad siehst. Nachteil ist, dass du dein iPad nicht weiter benutzen kannst in der Zeit. Es gibt mehrere Möglichkeiten, dein iPad mit dem Fernseher zu verbinden. Die einfachste Möglichkeit ist, wenn du rechts oben runter streichst und das Kontrollzentrum öffnest. Hier dann auf Bildschirm synchronisieren drückst und wartest, bis dein iPad den Fernseher findet. Wenn es einen findet, dann hast du Glück. Bei mir findet mein iPad nämlich keinen Fernseher. Zuerst überprüfst du nun, ob sich die Apple TV App auf dem Fernseher schon befindet. Wenn nicht, dann musst du diese nun von deinem Fernsehstore runterladen, wenn sie vorhanden ist. Dazu gehst du auf deine Apps. Bei meinem Samsung TV geht das so. Smart Hub Button drücken. Das ist der Knopf in der Mitte, der bunte. Da gehst du ganz links und da kommt dann meine Apps. Hier muss ich drauf. Dann gebe ich untersuchen Apple TV ein. Aber bei mir kommt die nicht. Wenn sie bei dir angezeigt wird, lade sie runter, öffne sie und folge den Anweisungen der App. Du müsstest dann eine Verbindung herstellen können, indem du wieder rechts runter an deinem iPad streichst und dein iPad und TV über dein Kontrollzentrum connectest. Die dritte Möglichkeit ist nun, wenn du dir einen Apple TV kaufst. Das ist das kleine schwarze, schöne designtes Kästchen. Mit dem kannst du dein iPad und andere Funktionen verbinden. Kostet halt einen Batzen Geld. Die vierte günstigste Variante ist, wenn du einen Smart TV besitzt, der höchstens 8 Jahre alt ist, dann kannst du dir eine App runterladen und dein iPad hiermit verbinden. Welche App brauchst du? Nun, ich kann dir nicht sagen, lade die App runter und dann funktioniert es. Das kommt auf deinen Fernseher drauf an. Auf meiner Fernbedienung drücke ich wieder den bunten Button Smart Hub. Da kommen meine zuletzt benutzten Apps quasi auf einen Blick. Hier gehe ich auf eigene Inhalte und dann auf Anschlusspläne. Hier zeigt er mir schon die Möglichkeit an zum Verbinden. Ich wähle mobil aus. Weiter. Beim Drahtlosnetzwerk stellen Sie sicher, dass sich der TV und das Mobilgerät in demselben drahtlosen Netzwerk befinden. Ja, das tun sie. Weiter. Laden Sie unsere kostenlose Mobilgerät-App Samsung Smart View auf Ihr Mobilgerät herunter. Dann suchen Sie nach Samsung Smart View im Google Play oder Apple Store. Dann zeigt er mir rechts noch ein Bild, wie die App aussieht
Und wenn ich weiter drücke, dann kommt sogar noch eine kleine Anleitung. So, jetzt gehe ich in den Apple Store, öffne den und suche die App Smart View. Tipp zuerst dran und so sieht die auch auf dem Fernseher aus. Du musst dann bei dir auch schauen, was für eine App bei dir empfohlen wird. Dann kann ich sie gleich hier öffnen. Okay, möchten Sie Bluetooth verwenden? Okay. Wählen Sie ein TV zum Verbinden aus. Natürlich Bedroom. Dann habe ich jetzt hier die Smart View App. Drück mal drauf. Und dann kommt der Code auf den Fernseher, wenn das iPad den Smart TV gefunden hat. Gebe ich da den Code 1 und fertig. Und dann kann ich jetzt da wählen eigene Fotos, eigene Videos, meine Musik. Du kannst diese App aber auch als Fernbedienung nutzen, was auch nicht schlecht ist, wenn dein Freund oder Freundin gerade mit der Fernbedienung in der Hand eingeschlafen ist. Du kannst den Ziffernblock hier einschalten und dann Kanalnummer 4 wählen. Suchen. Jetzt kannst du da einfach auf dem iPad eingeben, zum Beispiel Smart View. Aber das reicht mir nicht, ich will alles auf meinem Fernseher drauf streamen. Deswegen suche ich jetzt eine App, die ein bisschen was kostet, aber die Funktion Spiegeln unterstützt. Ich nehme die Mirror für Samsung Smart, kostet 5,49 €, ist auf Deutsch und hat eine gute Bewertung. Touch bezahlen, 5,49 €. Jawohl, und schon ist weg das Geld. Jetzt lädt sie runter. Jetzt sagen wir öffnen. Bisschen drehen. Select your TV. Super, ich dachte, die wäre auf Deutsch. Sucht jetzt den Fernseher. Dafür glaube ich, muss ich ihn einschalten. Dazu gehen wir ins Schlafzimmer jetzt. Kommt mit. Start Mirroring. So, und jetzt habe ich mein Bildschirm vom iPad, also mein Bild vom iPad auf dem Bildschirm. Und jetzt kann ich zum Beispiel Musik, nehme ich mal an, von meinem iPad also hier im Fernseher ist der Ton, stimmt der Ton mit dem Bild nicht überein. Aber wenn ich dann mein iPad schaue, dann stimmt er überein. Also es liegt eindeutig an der App, an der Übertragung. Nee, die App brauchst du nicht kaufen. So, jetzt habe ich eine ganze Zeit Apps gesucht und nichts gefunden, weil mit dem Ergebnis bin ich ja nicht zufrieden. Jetzt schaue ich mal, ob ich die Mirror Samsung TV App nicht auf dem Fernseher finde. Dazu gehst du wieder in deinen App Store am Fernseher und suchst nach der App AirBeam TV. Habe wieder meinen Button gedrückt, dann links auf Empfohlene, dann Enter und meine Apps. Zack.
und habe dann hier unter Suchen die gleiche App, nur heißt sie hier AirBeam TV gefunden, beziehungsweise habe nach Samsung, die ist irgendwie umbenannt worden in letzter Zeit. Auf jeden Fall gehst du da auf Suchen, weil bei dir ist sie noch nicht drauf. Ich habe es natürlich runtergeladen und deshalb ist die jetzt da bei mir schon auf dem Fernseher. Sage ich öffnen. Ja, bla bla blub. Da wird erklärt, was du machen musst. Du musst dann durchlesen alles. Das haben wir ja vorhin gemacht, die ihre Samsung TV App runtergeladen auf dem iPad. So, dann gehen wir Exit. Also, wenn du die App auf dem iPad hast, auf deinem iPad, die Miro Samsung und auf deinem Fernseher die App AirBeam TV, dann hast du das beste Streamverhältnis, würde ich mal sagen oder behaupten. Dann kannst du alles von deinem Browser streamen. Wenn ich die Sendung sehen will auf meinem Fernseher, dann öffne ich die App, Übertragung starten. Ich mache es aber, wie gesagt, ein bisschen pikanter mit ein bisschen Jalapenos. Könnt ihr auch in die Soße geben, wenn ihr das ganz scharf mögt. Könnt ihr wirklich einfach oben zum Schluss. Wie man die Würstchen heiß macht, das werde ich jetzt nicht im Video erklären. Dazu müsst ihr einfach nur ein bisschen Wasser heiß machen, Würstchen reingeben. Ich bedanke mich recht herzlich fürs Zuschauen und würde mich sehr freuen, wenn du meinen Kanal abonnierst. Genauso freue ich mich auf einen Kommentar unterhalb des Videos sowie einen Daumen von dir nach oben. Pass auf dich auf, bleib vor allem gesund. Tschüss, Ade und ciao, ciao.